Jawohl, grüßt euch zum Viertelfinale zwischen Frankreich und Deutschland. Jawohl, ab geht's. Und beide Mannschaften haben im Achtelfinale nicht wirklich überzeugt, gell? Weder Frankreich noch Deutschland. Sakho, Varane und Sagna. Pogba. Mustafi. Klose. Schweinsteiger. Wieder Klose. Zurück auf Schweinsteiger. Özil. Und das war abseits. Das war abseits. Kein Problem. Er wundert sich. Und es war ziemlich gleich auf, schön. Beschiss. Die Deutschen sind beschissen worden. Aber Glück für mich. Aber wie gesagt, beide Mannschaften müssen im Viertelfinale mehr Leistung bringen, gell? Haben die Deutschen lang gebraucht bis Tor schießen. Und da ist Griezmann, erwischt nicht. Lahm. Mustafi, den kennt keine Sau, gell? Özil. Klose. Und Schmelzer. Sakho klärt es. Matuidi. Benzema. Das war ein Foulspiel. Das Mal war Schweinsteiger, oder? Jawohl. Und die Fans pfeifen. Reißt euch zusammen. Sagna. Jawohl, Sagna. Schnell unterwegs. Das war nix. Özil. Müller. Und wieder Klose. Jetzt langsam. Schnelligkeit ist seine Stärke nimmer, gell, mit 36. Ist vorbei. Özil. Und das war scheinbar ein kleines Foulspiel, ha? Wobei das relativ harmlos war, gell? Lloris hat ihn. Kein Problem. Und nach meinen Informationen, gell, trifft Frankreich zum vierten Mal während einer WM auf Deutschland. Pogba. Matuidi. Griezmann. Und Griezmann. Ja, der Torschuss. Und es gibt Abstoß. Und Neuer hat gegen Algerien überragend gespielt, gell? Muss man sagen. Der hat mehr Verteidiger gespielt als Torwart. Mertesacker. Özil. Mustafi. Gibt Einwurf für Deutschland. Schmelzer, gibt Einwurf. Wollt bescheißen. Mustafi. Warum spielt eigentlich der am Flügel, ha? Das ist nicht ein Verteidiger. Evra. Matuidi. Warte mal noch. Matuidi. Geblockt worden. Und Pogba mit Einsatz. Das war der nächste Torschuss. Paul Pogba. Gibt jetzt die erste Ecke des Spiels. Cabaye. Und wer macht den? Griezmann. Sakho, geblockt worden. Wer jetzt? Nochmal. Durcheinander. Und Benzema, er macht es. Das ist die Führung für Frankreich. Nach einem Chaos. Das schauen wir uns nochmal an. Das grenzt an einer Massenschlägerei, schau, wie's da ausschaut. Jeder ballert und keiner trifft. Ich glaub, ich hab fünfmal draufgeschossen. Und beim sechsten Mal ist er erst drin. Nochmal. Erster Schuss. Dann fliegt da der Griezmann durch die Gegend. Der nächste schießt. Trifft auch nicht. Er schießt wieder. Aber letztendlich Benzema. Oida. Ein Auftrag nach Maß, oder? Weiter geht's. Ja gut, die Deutschen müssen kommen. Sie liegen hinten. Mertesacker. Müller. Das war Müller. Gibt grad Einwurf für Frankreich, schön. Was ein Betrug. Sagna. Pogba. Und vorn startet Valbuena. Da war zu weit. Jetzt fällt über Tor drüber. Hat er diesen Deppen gesehen? Dieser Valbuena. Da ist er wieder. Benzema. Bleibt hängen. Müller. Immer noch Müller. Jawohl, vorbei. Aber Lahm, schön. Und Lahm spielt rechts außen. Ein Herr Lü lässt nimmer im Mittelfeld spielen, gell? Was ein Scheißdreck. Valbuena. Schweinsteiger. Aber war Foulspiel davor. Und zwar von Mustafi. Der spielt mal in Italien, oder? Bei Genua. Mertesacker. Schweinsteiger. Klose. Özil. Mustafi. Sakho hat ihn. Evra. Griezmann. Und Karim Benzema, der erwischt ihn ganz. Klose wieder. Rechten Flügel Lahm. Aber er war zu Lahm dran, gell? Jawohl, Fehlpass. Sakho. Varane und Sagna. Ja, erwischt nicht. Mustafi. Immer noch Mustafi, schön, der Waffen. Nicht, dass der noch Tor schießt. Cabaye. Komm, geht's hier. Gibt's einen Konter. Immer noch Cabaye. Griezmann. Benzema hat ihn. Pogba. Paul Pogba. Geblockt worden. Aber Matuidi. Ja gut, das war die letzte Aktion. Das heißt jetzt Halbzeit. Und Frankreich führt verdient mit 1:0. Die Deutschen müssen mehr Druck machen, gell? Ich hab 10 Torschüsse schon. Wie schaut's denn aus? Alles gut, gell? Pass mal auf. Die Deutschen lassen den Mustafi auf der linken Seite spielen, schön. Alter. Okay, zweite Halbzeit. Und Deutschland muss Gas geben. Sonst, glaub ich, heißt's Ende im Gelände. Schweinsteiger. Mustafi. Schmelzer. Und Varane. Matuidi. Benzema. Ja gut, das war nix. Mertesacker. Müller. Wieder Pogba. Sagna. Valbuena. Und oben startet Sagna. Der hat ihn, oder? Erwischt nicht. Hummels. Schweinsteiger. Wieder Mustafi. Und die Franzosen hintenrum dumm, gell? Keine Eile. Griezmann gegen Lahm. Erwischt er den? Nicht ganz. Aber es gibt mal eine Ecke. Ecke, das ist die zweite. Jetzt gibt's gleich wieder Chaos. Und Griezmann springt vorbei. Matuidi. In die Hände von Neuer. Schmelzer. Schweinsteiger. Mustafi. Abgeräumt. Wieder Schweinsteiger. Klose. Also wenn die Deitschen da noch gewinnen wollen, sollten se am besten nochmal wechseln. Mit einem Mustafi am Flügel ist, glaub ich, das die beschissene Einstellung. Und jetzt gibt's, mein ich, na, keine Ecke. Ich mein, es gibt Ecke für Deutschland. Mustafi. Ja, was jetzt? Cabaye und Pogba stehen sich gegenseitig im Weg. Das war Klose. Müller. Philipp Lahm. Kann flanken. Oh Gott. War schon mal besser. Und beide Mannschaften weiterhin unverändert, gell? Kann er mal wechseln. Benzema. Philipp Lahm lässt sich einfach den Ball abnehmen. Darf nicht wahr sein. Pogba. Und Griezmann. Neuer vor Griezmann. Özil. Klose. Keine Chance, gell, der Klose. Pogba. Benzema. Karim Benzema immer noch. Er hat noch. Und Schweinsteiger klärt. Özil im Alleingang. Schafft er nicht. Klose, ja gut. Die Krücke kommt nicht nach, gell? Sagna. Valbuena auf Pogba. Und Matuidi. Evra. Scheiße. Der war ein bissel zu weit. Und es gibt einen Wechsel, schön. Es kommt Großkreuz. Der Krawallbruder. Mustafi geht endlich runner. Wird Zeit geworden. Benzema. Schön Foulspiel. Zählt ja nicht. Hummels. Schweinsteiger auf Großkreuz. Klose. Wieder Großkreuz. Und Schmelzer. Oh, schön, Klose. Das ist der Ausgleich, schön. Kann das wahr sein? Ja gut, die Deutschen schlagen zurück. Die Dortmunder machen das. Auf der linken Seite. Das war nämlich der perfekte Pass von Schmelzer auf Klose. War ein schön Tor. Ja gut, das heißt, 10 Minuten vor Schluss. Frankreich ist noch nicht weiter. Das heißt, wir müssen nochmal Gas geben. Schweinsteiger, Özil. Das war Özil. Schmelzer. Die gleiche Nummer nochmal, oder wie? Lloris klärt es. Khedira. Schmelzer. Und das Spiel wird härter. Sagna kriegt die gelbe Karten. Die erste im laufenden Spiel. Warte mal. Ich muss einmal nachschauen. Und zwar bring ich jetzt für Matuidi. Ich bring einen offensiven Mann. Und zwar bring ich, pass auf, Grenier. Das ist der Typ da. Changement pour la France. Le numéro 14, Matuidi. Okay, vorbei. À sa place, le numéro 13. 5 Minuten noch. Und Khedira geht runner. Die Deutschen setzen ebenfalls auf Sturm. Kommt nämlich Toni Kroos. Cabaye. Abseits, oder? Der war abseits. Grenier, tut mir leid. Wobei, das war wieder gleichauf, schön. War wieder mal eine Fehlentscheidung. Standard, gell, bei den Schiedsrichtern. Götze. Und Klose. Das ist nicht die Entscheidung. Oida. Aber es war ebenfalls schon wieder eine Fehlentscheidung, schee. Eine erneute Fehlentscheidung. Pogba, Foulspiel. Griezmann. Grenier. Es gibt 4 Minuten draf. Pogba. Und Pogba. Schee. Das ist die Entscheidung. 2:1 Frankreich. Was für ein Pech für die deutsche Abwehr. Valbuena kann abstauben. Das schauen wir nochmal an. Das war der Einwurf von Evra. Griezmann spielt auf Pogba und der sucht die Lücke, gell, zum Abschluss. Da schießt er, geblockt worden. Und dann vor die Füße von Valbuena. Da kann der Ball in das leere Tor schieben, gell? Da sieht man's nochmal. Und Neuer hat sich täuschen lassen. Aber es bleibt ein bissel Zeit, gell? Das Spiel ist noch nicht vorbei. Die Deutschen könnten noch zurückschlagen. Götze. Özil. Philipp Lahm. Und Sakho. Passt schon. Lahm. Passt, jawohl. War Grenier. Taktisches Foul. Wird bestraft mit der gelben Karte. Okay, passt. Der pfeift ab, schee. Und Frankreich ist im Halbfinale. Deutschland scheidet leider aus.